Die Wienerskatastrophe. Das Wienersfest hat sin Typen. Das ist klar. Wer in so kurzer Zeit so viel zusammenbringen will, möcht damit retten, dass auch was schief geht. Aber wie Frugens kriegen das immer wieder hin. Meist war das nicht so schlimm. Richtige Weihnachtskatastrophen sind schon Glück selten. Aber wie Hamlet schon ein hat. Mein Mann kam die Woche vor das Fest nach Hus und sagt, dass er seinen Chef und Frau an ersten 4 Tagen zum Mittag einladen hat. Ich gebe zu, dass ich da outrast bin. Diesen Spönchen Grotkotz mit sin blondierte Zähne. Klar habe ich mich weigert, zu kochen. Besonders als mein Kiel anfing auch noch was von Weihnachtsgans zu snappen. Ich habe mich erst wieder beruhigt, als er dann sagte, natürlich soll ich nicht in den Kirk den ganzen Vormittag stehen. Er wird sich um alles kümmern und als Kirch soll Ulrike kommen. Ulrike ist eine junge Frau das nächste Dorf. Und die können wunderbar kochen, braten und backen. Damit verdiente sich noch ein paar Euro dazu, wie Familienfeiern und so. Mein Kiel rückt auch gleich an. Ich werde für einen tüchtigen Feiertagsaufschlag für sie einverstanden. Ich werde zwar noch immer bannig suchen, aber nun ging mir das schon nichts mehr an. Die Tag bis zum Heiligabend verging mit Stress wie immer. Die Abend läuft auch wie immer. Mein Mann hat nichts mehr gesagt von den Gausbraten und ich hab da auch nicht von Anfang. Und Prinzip nicht. Hey, wohl ja für uns zuständig sein. Nächsten Morgen klopft 8 wie Ulrike durch. Na, wo ist die Farbe? Das weiß ich nicht, sagt ich. Aber he war dat diert wohl da in den großen Kühlschrank in die Kammer gelegt haben. Mein Mann wird blass. Ich? Meinst du mich? Klar, sag ich. Wegen den Süß. Du musst dich doch um alles kümmern. Aber doch nicht die Inköpen he los. Das magst du doch immer. Halt, stopp, sag ich. Ich köp irgendwas wie jeden Tag zum Leben brauchen. Und das do ich nicht, weil ich als Frau dafür zuständig bin, sondern weil ich das gut auf den Weg von meiner Arbeit machen kann. Und an dem immer du würdest doch immer die Hälfte vergessen. Mein Kiel fing an, mit den Augen zu flattern und mit das Kind zu bäven. Und das Heiten, wie hebben kein Gaus? Ja, sagt ich. Wenn du kein Köft hast, hebben wir kein. Was nu käm, ist mit Wort nicht zu beschrieben. Ulrike wohl den Notarzt anrufen. Aber dann haben wir meinen Kiel doch beruhigt kriegen und haben all zusammen überlegt, was wir denn machen können. Als erste Möglichkeit haben wir andacht zu singen, uns Gasherde wie explodiert. Und wir mussten nur zum Essen in ein Restaurant gehen. Aber als mein Mann von Klocknäg an die Lokalitäten abtelefoniert hat, gab ich Klockteiden das ab. Nichts zu machen, eins ist bestellt. Der nächste Vorschlag, jeden 2 ob der ein Ghost zu kümmern, wird von Ulrike auflehnt. Die wird mit Schlachten von Ruppen und was nicht alle würde nicht mehr mit fertig fahren. Mein Mann störte nach Buden und rennt in Auto. Ich finde jechtens was schräg hin.
ich mütt wat finden. Als er gegen 11:30 weiterkäme, hat er in ein Plastikbüdel 25 Wiener Würstchen von den Frittenbau am Bahnhof mitgebracht und hat dort eine Idee, die man bloß in gruseligen Toaststand gut schreiben könnte. Wir wollten alle Schuld auf Bodo schuhen. Bodo Müttenseweiden ist unser urolle Bernhardine, die eigentlich bloß noch auf dem Flur unter dem Trepp liegt und pennt. Der Plan wäre nur so. Wir sollten uns mit unserem Besuch in der Warnstuf an den Tisch setzen. Ulrike soll eine Tütensuppe, die wir noch haben, zum Betten veredeln. Und wir können dann anfangen zu essen. Und dann soll Ulrike in den Köpfen bannigen Lärm machen und schimpfen. Und dann rinkommen und sagen, der Hund hätte Kort für das Trangieren von Tischreppen und abfretten, zumindest kaputt matscht. Und ich soll dann sagen, dass wir nun leider bloß noch ein paar Wiener Würstchen in Hus haben. So läuft das denn auch. Beinahe. Der Chef und der Olschkämen sehen natürlich auch Putz aus dem Dangbaum. In der Suppe hat uns Köch so viel Paprika reinmacht, dass wir das als ungarische Spezialität unterjubeln können. Als dann in der Köch der Krach losging, hab ich mich richtig freut, wo echt das klingt. Und als Ulrike dann rinstört kam, hat das beinahe was von antike Tragödie. Man all erstammen und jammern, kümmern immer blote Wört, Hund und Opfretten Rude hören. Wunderbar, Ulrike, sagt mein Mann, nun reden sie sich doch mal zusammen. Hätte Hund vielleicht den Gaus opfretten? Nee, sagt Ulrike, und loben wahrhaftig den Trandal. Nee, die Würstchen.